He says, if you are not faithful with the unrighteous mammon, who will entrust you the true spiritual riches? Jesus sagt, wenn ihr nun in dem ungerechten Mammon nicht treu wart, wer wird euch das Wahre anvertrauen? So Jesus is saying, if I want to really trust you with the true spiritual riches, I first have to be able to trust you with money. Wow. In anderen Worten sagt Jesus, wenn ich dir die wirklich wahren geistlichen Reichtümer anvertrauen soll, muss ich dir zuerst mit dem Geld vertrauen können. You will always have what your heart believes. A life with Jesus is light. What you do not see with your natural eyes is much more real than the natural world around you. Remember, your future already began. Hi, people. Hallo Leute. Do you know? Weißt du? I'm going to tell you something, Daniel, that's very serious. Ich sage dir etwas sehr Ernstes, Daniel. We need to have some talks here. Wir müssen über etwas sprechen. If Christianity hasn't touched your finances, Wenn das Christsein keine Auswirkungen auf deine Finanzen hat, I wonder if Christianity has touched your life at all. frage ich mich, ob dein Leben überhaupt berührt wurde. Don't say that. Sage das nicht. Well, let's see what our great reformer Martin said. Lasst uns schauen, was unser großer Reformator Martin sagt. Martin Luther said, Martin Luther sagte, do you know what he said? weißt du, was er sagte? I don't know. He Many said, things. he said that not only you, but also your wallet has to be converted. Er sagte, nicht nur du, sondern auch dein Geldbeutel muss sich bekehren. And he's very right, Und er hat völlig recht. because Jesus said that. Jesus hat das gesagt. You know, as you know, I'm sure you know, because I've said it a few times, Ich bin sicher, dass du das weißt, denn ich habe es einige Male gesagt, that the second most spoken subject of Jesus was money. dass das zweithäufigste Gesprächsthema von Jesus Geld war. And I've studied that a lot. I love what Jesus says about money. Ich habe das Thema viel studiert und ich liebe es, was Jesus über das Geld sagt. Do you know, I remember I sat with the pastor once, Einmal saß ich mit einem Pastor zusammen. and I told him what Jesus said about money, and he said, no, he didn't. Ich erzählte ihm, was Jesus über Geld sagte und er sagte, nein, das hat er nicht. When I showed him in the Bible, he read it, he said, oh my God, I didn't know that. Ich zeigte es ihm in der Bibel und er las es und er sagte, oh mein Gott, das wusste ich nicht. How shall the people of God know what the Bible says if the pastors don't know? Wie sollen die Menschen Gottes wissen, was in der Bibel steht, wenn es die Pastoren nicht wissen? But anyhow, Wie auch immer. that's a beautiful story, and I think it's told in Luke. Es gibt eine wunderschöne Geschichte, ich glaube, sie steht in Lukas. If I remember right, it's in chapter 16 and from verse 1. Wenn ich mich richtig erinnere, fängt sie in Lukas 16, Vers 1 an. You know, Jesus was quite a guy. Jesus war ein gerissener Kerl. The Bible says that Jesus was watching what the people put in the offering in the temple. Die Bibel sagt, dass Jesus beobachtete, was die Menschen im Tempel als Opfergabe gaben. How do we put our money in the offering? Wie stecken wir unser Geld in die Opferkörbe? Time for the offering. Zeit für das Opfer. Put your money in your pocket. Du nimmst das Geld aus deiner Tasche. Make sure nobody sees anything. Du stellst sicher, dass niemand irgendetwas sieht. Put it in the envelope. Du legst das Geld in den Umschlag And then put it in the basket. und schnell legst du das Geld in den Opferkorb. So, if Jesus would be in that meeting, he would probably take the envelope out of your hand, open it, and see what he put in there. Wenn Jesus in diesem Treffen dabei wäre, würde er vermutlich den Briefumschlag öffnen und nachschauen, was du reingesteckt hast. And then he would tell everybody. Dann würde er es allen erzählen. You know, we like that sweet little Jesus, but Jesus was very confronting. Wir mögen diesen lieben, kleinen, süßen Jesus, doch Jesus war sehr konfrontierend. So look at this. Schau das an. It says in Luke 16, Jesus was watching what everybody put in there. In Lukas 16 steht also, dass Jesus beobachtete, was jeder gab. And then the rich put in a lot of money. Die Reichen gaben viel Geld. And then there came a little widow. Dann kam eine kleine Witwe. 2 little coins. 2 kleine Münzen She put in there. legte sie hinein. And I can already imagine the disciples and the rich Pharisees. Ich kann mir schon die Jünger und die reichen Pharisäer vorstellen, How proud they were. wie stolz sie waren. Tradicional. Man, we are so generous. Wow, sind wir großzügig. And the disciples thought, man, these Pharisees are generous. Und die Jünger dachten, wow, sind diese Pharisäer großzügig. So Jesus said, Jesus sagte, actually, the widow gave more than the Pharisees. tatsächlich gab die Witwe mehr als die Pharisäer.
This was shocking. Das war schockierend. And then he explained why. Dann erklärt er warum. He said, they gave out of their abundance. Er sagte, diese gaben aus ihrem Überfluss heraus. She gave everything she had. Sie gab alles, was sie hatte. So what do we learn from this passage? Was lernen wir von dieser Schriftstelle? First of all, the generosity is not measured by how much you give, but how much you keep back. Als erstes wird die Großzügigkeit nicht danach bemessen, wie viel du gibst, sondern wie viel du zurückbehältst. Think about that. Wow. Denk darüber nach. If you make $1 million a month, to give 100,000 a month is not being generous. Wenn du 1 Million Reais im Monat verdienst und du davon 100.000 weggibst, ist das nicht großzügig. It doesn't hurt you. Das tut dir nicht weh. But if you earn 1,000 reais a month only, Jedoch, wenn du monatlich nur 1000 Reais verdienst and you don't give 10% 100 reais, but give only 5% 50 reais, that hurts you. wenn du nicht 10%, also 100 Reais gibst, sondern nur 5% Reais, was 50 Reais sind, tut dir das weh. So which one is more generous? Welche von beiden ist also großzügiger? The one who gives 10%, 100,000 reais, or the one who gives 5%, 50 reais? Der eine, der 10% gibt, 100.000 Reais, oder derjenige, der 5%, also 50 Reais gibt. According to Jesus' teaching, the one who gives 50 reais, because he only kept back 950, the other one kept back 900,000. Gemäß der Lehre von Jesus ist es die Person, die 50 Reais gibt, da sie nur 950 zurückbehält. Die andere Person hält 900.000 Reais zurück. It's quite shocking, isn't it? Das ist ziemlich schockierend, oder? So Jesus actually continued in Luke 16 with quite a crazy story. Jesus fährt in Lukas 16 mit einer verrückten Geschichte weiter. And he makes a statement that has confronted my heart long time ago. Und er macht eine Aussage, die mein Herz vor langer Zeit konfrontiert hat. He makes this statement regarding money. In Bezug auf Geld macht er folgende Aussage. He says, if you are not faithful with the unrighteous mammon, who will entrust you the true spiritual riches? Wenn ihr nun in dem ungerechten Mammon nicht treu wart, wer wird euch das Wahre anvertrauen? Die wahren geistlichen Reichtümer anvertrauen. So Jesus is saying, if I want to really trust you with the true spiritual riches, I first have to be able to trust you with money. Wow. In anderen Worten sagt Jesus, wenn ich dir die wirklich wahren geistlichen Reichtümer anvertrauen soll, muss ich dir zuerst mit dem Geld vertrauen können. That's a crazy thought. Das ist ein verrückter Gedanke. So if Christianity hasn't touched money, then you are not trustworthy with true spiritual. Wenn das Christsein keine Auswirkungen auf deine Finanzen hat, dann bist du mit dem wahren geistlichen Reichtum nicht vertrauenswürdig. If Christianity hasn't touched the way you handle money, it's because the truth is Christianity has not yet touched your life. Wenn das Christsein keine Auswirkungen darauf hat, wie du mit dem Geld umgehst, dann wurde dein Leben in Wirklichkeit noch nicht vom Christsein beeinflusst. Do you know, God trusts me with a lot of spiritual riches. Gott vertraut mir eine Menge geistlicher Reichtümer an. Spiritual gifts, miracles, healings, a lot of people that I can pour my life in. Geistliche Gaben, Wunder, Heilungen, viele Menschen, in die ich mein Leben investieren kann. I consider my life very rich spiritually. Ich betrachte mein Leben als geistlich sehr, sehr reich. Thousands of lives have been transformed. Tausende Leben wurden durch uns verändert. Children being saved. Kinder werden gerettet. Wonderful, precious students of the School of the Prophetic and Supernatural we can pour in. Wir können uns in wundervolle, wertvolle Studenten der Schule des Prophetischen und des Übernatürlichen investieren. Precious people like Daniel and others who live around us. Wertvolle Menschen wie Daniel und andere, die mit uns leben. Why does God trust me with these things? Warum vertraut mir Gott diese Dinge an? Because when I was a teenager, I learned Christianity must touch my money. Wow. Weil ich als Teenager lernte, Christsein muss sich auf mein Geld auswirken. And I've been tested in these areas many times. Und ich wurde in diesem Bereich oft geprüft. And those who know me really well, Diejenigen, die mich wirklich gut kennen, Daniel, wie Daniel, they know how serious I take this subject of money. wissen, wie ernsthaft ich mit dem Thema Geld umgehe. And I live with almost a fear, Und ich lebe fast wie mit einer Angst, with a healthy fear, mit einer gesunden Angst, that I will never compromise in this area. dass ich in diesem Bereich niemals Kompromisse eingehen werde. I'm so serious about how to handle money because I've come to a clear understanding Ich nehme den Umgang mit Geld so ernst, weil ich zu dem klaren Verständnis gekommen bin,
that I can only be trusted by God with things that are important if first I've been proven faithful in the area of money. Dass Gott mir nur dann wichtige Dinge anvertrauen kann, wenn ich mich zuvor im Bereich Geld als treu erwiesen habe. You know, we take Bible verses out of context to justify our wrong attitude towards money. Wir reißen Bibelverse aus dem Zusammenhang, um unsere falsche Einstellung zum Thema Geld zu rechtfertigen. We take Bible verses out of context because we want to justify that Christianity doesn't have to touch the area of money. Wir reißen Bibelverse aus dem Zusammenhang, weil wir rechtfertigen wollen, dass das Christsein sich nicht auf den Bereich des Geldes auswirken muss. But that's so wrong. Das ist so falsch. If Christianity and the life of Jesus has not touched how you handle money, it hasn't touched your life. Wenn das Christsein und das Leben von Jesus keine Auswirkungen haben, wie du mit dem Geld umgehst, hat es dein Leben nicht beeinflusst, nicht berührt. Do you know, once you come to the understanding Wenn du das verstanden hast, that money in reality is nothing else but a neutral thing, dass Geld in Wahrheit nichts anderes als ein neutrales Ding ist how we handle it is the real key. und dass der wahre Schlüssel der Umgang mit dem Geld ist. Look, the Bible teaches us very clearly two things about money. Schau, die Bibel lehrt uns ganz klar zwei Dinge über Geld. It teaches us that money is seed or money is food. Die Bibel lehrt uns, dass Geld entweder Saat oder Nahrung ist. Read 2 Corinthians 8 and 2 Corinthians 9. Lies 2. Korinther 8 und 2. Korinther 9. It's very clear that money is divided into these two things. Da wird ganz klar, dass Geld in diese zwei Bereiche unterteilt ist. Seed has to be sown. Saat muss gesät werden. That means you open the hands and you let it go. Was bedeutet, dass du die Hände öffnest und es gehen lässt. Bread needs to be eaten. Brot muss gegessen werden. So if I take the seed, which is money, Wenn ich die Saat nehme, was Geld ist, and I eat it, I've been an unfaithful steward of my money. und ich es esse, dann bin ich ein untreuer Verwalter meines Geldes. It means Christianity has not touched the area of my finances. Es bedeutet, dass Christsein den Bereich des Geldes nicht beeinflusst hat. But on the other hand, if I take the bread that God gives me, Auf der anderen Seite, wenn ich das Brot nehme, das Gott mir gibt, which the Bible uses in regards to money, was die Bibel als Beispiel verwendet, wenn sie das Thema Geld erklärt, and if I plant it, und ich es pflanze, means giving everything away, was bedeutet, dass ich alles weggebe, I'm also an unfaithful steward. bin ich auch ein untreuer Verwalter. Think about this. Denk darüber nach. The money that God gives me, which is bread for me to eat, I need to eat it. Otherwise, I'm an unfaithful steward. Das Geld, das Gott mir gibt, was Brot zum Essen ist, muss ich essen, sonst bin ich ein untreuer Verwalter. But if I eat the seed, so am I also an unfaithful steward. Wenn ich aber die Saat esse, dann bin ich auch ein untreuer Verwalter. So once we understand that we are stewards, never owners, Wenn wir begreifen, dass wir Verwalter sind und nie die Besitzer, once we understand that Christianity and the life of Jesus confronts and cuts right through the area of our finance, wenn wir verstehen, dass das Christsein und das Leben von Jesus uns konfrontiert und auch ganz klar den Bereich der Finanzen betrifft, once we understand we have to live like Jesus lived, having everything but owning nothing, wenn wir verstehen, dass wir wie Jesus leben müssen, alles zu haben, aber nichts zu besitzen, and trusting our Father to always take good care of us, und wir unserem Vater vertrauen, dass er sich immer gut um uns kümmert, that's when Christianity has touched our money and also has touched our life. dann hat das Christsein Auswirkungen auf unser Geld und auch auf unser Leben. Thank you so much for watching this video. Danke, dass du dieses Video angeschaut hast. If you liked it, click the like button. Hat es dir gefallen? Klicke auf den Gefällt mir Daumen. If you didn't like it, feel free to click the dislike. Hat es dir nicht gefallen, dann fühle dich frei, auf den Gefällt mir nicht Daumen zu klicken. Send it to your friends, please. Schicke es deinen Freunden bitte And share this message with other people. und teile diese Botschaft mit anderen Menschen. And also, Und auch, if you have not yet subscribed to our YouTube channel, please subscribe. wenn du den YouTube-Kanal noch nicht abonniert hast, dann abonniere ihn jetzt. Thank you. Daniel and Reinhard says goodbye. Danke, Daniel und Reinhard sagen auf Wiedersehen.